Wer den Channel schon länger verfolgt, kennt meine Probleme, die ich mit den Search-Greifringen immer hatte. Bei den Mountainbike-Rädern wurde der Gummi porös, bei den Trekkingrädern hat er sich abgerieben wie Radiergummi und bei einigen anderen hat sich der Gummi komplett abgelöst und ein Austauschen des Gummis ist leider unmöglich. Seit einem halben Jahr teste ich aber eine recht vielversprechende Alternative. Die Ergebnisse meines Tests seht ihr nach dem Intro. Auf der Suche nach Greifringen, die dem Search ähnlich sind, bin ich bei der Firma Mobilex gelandet. Also gut, dann schauen wir uns mal an, was ich mir da bestellt habe. Als allererstes fällt mir mal auf, dass die hart eloxierte Oberfläche des Greifrings wirklich richtig gut aussieht, weil sie nicht glänzt, sondern schön matt ist. Das macht einen deutlich hochwertigeren Eindruck als das Glänzende, was beim Search drauf ist. Die Gummilippe, welche beim Search immer so enorme Probleme gemacht hat, sieht hier deutlich anders aus und qualitativ deutlich hochwertiger. Sie steht nicht wie eine Wulst heraus, wie beim Search, sondern liegt relativ flach auf der Oberfläche auf und sorgt so für eine möglichst große Kontaktfläche zwischen Hand und Greifring. Die Form des Greifrings wirkt im ersten Moment irgendwie etwas komisch. Ich kann es hier im Video leider nicht so richtig zeigen, deshalb zeige ich euch jetzt einen Ausschnitt aus dem Katalog. Hier seht ihr, was ich meine. Die Form wirkt auf den ersten Blick wirklich etwas eigenartig. Durch diese komische Kuhle hier unten drin. Spätestens, wenn man den Greifring aber mal montiert hat, merkt man, dass man sich da etwas dabei gedacht hat, weil er fällt perfekt in die Hand. Die Gummilippe ist formschlüssig eingebracht, dadurch sollte das Problem mit dem Gummi, der sich ablöst, gelöst sein. Außerdem soll es hier die Möglichkeit geben, die Gummilippe auszutauschen. So, jetzt genug erzählt. Drauf mit den Greifringen. Beim Greifringe montieren lege ich die Räder immer auf die Greifringe, so kommt man am besten an die Schrauben ran. Außerdem ist es eine gute Gelegenheit, die Felgen zu säubern, wenn man die Greifringe schon mal drunten hat. So, der Greifring ist drauf und ich finde, das Ganze wirkt richtig hochwertig. Sieht super aus, wie der Greifring zu meinen Rädern passt. Und jetzt auf zur ersten Testfahrt. Ein großer Vorteil von solchen ergonomischen Greifringen ist ja die Gummilippe. Dies soll ja bei Nässe vor allem den Grip deutlich verbessern. Also los zum ersten Test. Ich bin jetzt hier links mit normalen Greifringen und rechts mit meinem neuen Greifring. Beide Male habe ich mir die Hände in den Schnee getaucht. Wie man sieht, finde ich beim normalen Alu-Greifring keinen Grip mit der rechten Hand am Greifring. Hier nochmal zum Verdeutlichen. Ich kann den Greifring so fest umgreifen wie ich will, es rutscht einfach durch. Beim Omobic Nova muss ich den Greifring nicht mal umgreifen, es reicht, wenn ich Druck von oben auf die Gummilippe auswirke, um Grip zu haben. Das ist natürlich beim Antreiben und vor allem beim Bremsen ein riesiger Sicherheitsaspekt. Und die Gummilippe gibt nicht nur bei Nässe mehr Sicherheit, sondern in jeder Situation. Es ist praktisch kaum mehr nötig, den Greifring wirklich zu umgreifen. Leichter Druck von oben auf die Gummilippe reicht aus, um sicher anzuschieben. Dadurch
entlastet man seine Unterarme und Handgelenke deutlich. Man ist einfach immer mit weniger Kraftaufwand unterwegs und kann auch deutlich steilere Berge damit hochfahren. Außerdem fängt man automatisch an, die Ellenbogen näher am Körper zu führen, was zu einer besseren Schulterposition führt. Durch weniger Innenrotation in der Schulter sitzt man aufrechter, was insgesamt ergonomischer und besser für den Bewegungsapparat ist. Für mich ist klar, wer mit dem Rollstuhl unterwegs ist, braucht ergonomische Greifringe. Am besten mit Gummilippe. Wer sie einmal hatte, will sie sicher nicht mehr hergeben. Nachdem ich immer wieder mitbekomme, dass die Krankenkassen solche Greifringe nicht bezahlen wollen und die Leute diese dann privat kaufen müssen, ist natürlich auch der Preis ein wichtiger Punkt. Hier punktet der Omobic Nova, denn er kostet fast die Hälfte von dem, was vergleichbare Produkte kosten. Insgesamt bin ich nach dieser Testphase wirklich sehr zufrieden mit dem Greifring. Und vor allem habe ich schon einige andere interessante Greifringe im Katalog von Mobilex gefunden, die ich sicher auch bald ausprobieren werde. So gibt es den Nova beispielsweise auch mit einer pulverbeschichteten Oberfläche, bei der ich mir vorstellen könnte, dass das Gripverhältnis noch ein bisschen besser ist. Was mir besonders gut gefallen hat, nach meinem Testzeitraum von einem halben Jahr sieht die Gummilippe immer noch genau aus wie am ersten Tag und hat keine Beschädigung oder Abnutzungen. Alle Kratzer und Schrammen ließen sich mit einem feuchten Tuch immer fast restlos entfernen. Beim Surge sah das Ganze anders aus. So sieht der Gummi nach etwa demselben Testzeitraum aus. Stellenweise aufgeraut und deutlich abgenutzt und stellenweise hat der Gummi auch wieder abgefärbt. Das macht der Nova überhaupt nicht. Den Link zum Greifring-Katalog habe ich euch übrigens unten in die Videobeschreibung gepackt. Wer bis jetzt mit Standard-Greifringen unterwegs war, dem empfehle ich auf jeden Fall mal solche Greifringe auszuprobieren. Es fühlt sich am Anfang wirklich komisch an, aber es ist auf jeden Fall deutlich besser als ein Standard-Greifring. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und hilft den ein oder anderen vielleicht weiter. Natürlich würde ich mich über einen Like oder ein Abo freuen und sage bis zum nächsten Mal bei Doms Wheel World.